Wenn wirklich das grundsätzliche Interesse an Technik da ist, ist Maschinenbau auf jeden Fall in erster Linie immer empfehlenswert. Maschinenbau gibt die Möglichkeit, auf vielen Ebenen tiefgründig in die Materie einzusteigen und dadurch viele Wirkzusammenhänge einfach viel besser zu verstehen. Dieser extreme Praxisbezug, den man hier hat, gefällt mir definitiv. Und aufgrund dieses Praxisbezugs sind auch diese ganzen Übungsgruppen oftmals sehr viel kleiner. Man spezifiziert sich technisch zwar schon etwas, allerdings ist man sehr breit aufgestellt und kann immer noch in sämtliche Richtungen gehen, in die man später gehen möchte.